Du Bert, schläfst du schon Bert? Ja, ja Bert! Nein, jetzt nicht mehr Ernie, was ist denn? Ich kann nicht schlafen Bert, ich kann nicht einschlafen Oh, dann zähl doch Schäfchen Ernie Schäfchen? Wie zählt man denn Schäfchen? Nein, du legst dich einfach hin und zählst Schafe Du musst sie dir einzeln vorstellen, eins nach dem anderen, bis du so müde wirst, dass du einschläfst, verstanden? Wie schön, ich versuch's mal, ich bin gespannt, einfach Schafe zählen Das erste Was war das? Ach, das war nur mein erstes Schäfchen Bert, reg dich nicht auf, schlaf ruhig weiter Und ich zähl Schäfchen Und noch eins, das macht zwei Schäfchen Und noch eins, das macht drei Schäfchen Das war das vierte Schäfchen Schäfchen zählen ist ziemlich langweilig, findest du nicht auch? Ich will viel lieber was Aufregenderes zählen Ich weiß, ich werde Feuerwehrautos zählen, das ist es, oh ja, es geht los Feuer, Feuer, wo brennt's? Ernie, Feuer, wo brennt's? Reg dich doch nicht auf Bert, das war das erste, die Nummer eins Das erste von was? Mein erstes Feuerwehrauto, nicht gehört? Ein Feuerwehrauto? Ach weißt du, ich hatte keine Lust mehr Schafe zu zählen, ich wollte lieber was Aufregenderes zählen Ach Ernie, Ernie Das geht nun wirklich nicht, zähl alles, nur keine Feuerwehrautos, die sind zu laut, du wächst dir alle Nachbarn auf Zähl was anderes, was ruhiges, etwas was nicht solchen Krach macht, verstanden? Am besten Fische Schon gut Bert, ich überleg mir mal was anderes Ja, Luftballons Luftballons? Ja, die machen keinen Krach und schweben nur Ja gut, meinetwegen, zähl Luftballons, aber zähl sie schnell, ich will endlich schlafen Ist gut Bert, ich zähle jetzt Luftballons Ähm, eins Ja, ich weiß Ohhhhh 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 Ohhhhh